zur eigenen Verlobung zu spät zu kommen, zeugt von einem bemerkenswerten Mangel an Stil. Man sollte nie von Stil reden, Madame, wenn man selber keinen hat. Lieber Simon, Sie sind nobel. Wünschen Lisa und Henry viel Glück. Ja, Sir Danvers, es ist wahr, Sir. Wünsche Lisa ein himmlisches Glück. Doch es macht mich verrückt. Wünsche Jekyll zur Hölle zurück. Bleib nur, Henry! Lisa Carew, was hast denn du? Willst du die Hand da geben? Siehst du denn nicht, dass mich das bricht? Und meine Zukunft ist kein Leben. Zeit aufzuwachen, sonst ist es zu spät. Bevor deine Zukunft nicht untergeht. Ach Simon, du weißt, wie sehr ich mich sehn. Und Freiheit, das heißt, dem Gefühl nachzugehen. Denn als meine Mutter starb, behandelte mein Vater mich mit Liebe, doch als ob ich noch ein Kind wär. Möglich, dass er hoffte, wenn ich schnell erwachsen würde, mich nur anzusehen und glauben, ich wär sie. Ich kann das gut verstehen von meinem Vater, für ihn sollen Dinge bleiben, wie sie waren. Doch soll ich Hochzeit feiern, dann bestehen ich, bin ich Human. Ich bin kein junges Ding, das du dir vorstellst. Süße 17, blondes Haar, ein Kind des Lichts. Verschwend nicht deine Zeit, mich zu verändern. Mir fehlt nichts. In Henrys Blick seh ich das wahre Glück für mich. Lisa, hör mir zu! Simon, genug! Hör endlich auf! Weißt du, was du sagst zu mir? Henry Jekyll ist ein Teufel, raubte Londons begehrte und reiche Braut. So verrückt bin ich, ganz absonderlich, nur ein Arzt von Kontra hat uns dieser geklaut. Nun, ich schau.